das wäre schon lange geklärt. Kann schon sein. Aber wir haben keine Aufgaben. Jetzt gehen wir mal zum Magier. Das ist wirklich nicht mein Problem. Manche lernen eben gar nichts dazu. Solange ich damit nichts zu tun habe. Kann schon sein. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Ich halte mich da lieber raus. Manche lernen eben gar nichts. Das passiert mir nicht nochmal. Manche lernen eben gar nichts dazu. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Das passiert mir nicht noch. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Ach, Amulette verkauft er aa. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Das ist wirklich Quatsch wird viel, was man hört. Man muss eben aufpassen, was man weiß. Immer wieder dieselbe Leier. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Immer wieder dieselbe Leier. Manche lernen eben gar nichts. Amulett der Kraft. War nicht besonders schlau. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Wenn du meinst. Lass uns mal lieber über was anderes reden. Das würde uns 320 kosten. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Kann schon sein. Wir hätten einen Haufen Waffen, die wir losbringen könnten. Ich halte mich da lieber raus. Solange ich damit nichts zu tun habe. War doch klar, dass das Ärger gibt. Immer wieder dieselbe Leier. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. War doch klar, dass das Ärger gibt. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Wenn du meinst. 320. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Kann schon sein. Solange ich damit nichts zu tun habe. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Ich halte mich da lieber raus. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. So, legen wir das Stärke-Amulett da. Weil gegen Feuer kämpfen wir ja eigentlich eher selten. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. So, wo war Lee? An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Lassen wir den da hinten, oder? Solange ich damit nichts zu tun habe. Bei Lares sind wir nimmer aufgekommen. Erstmal abwarten. Also ich halte mich da lieber raus. So, Torlof war's nix. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Also das ist nun wirklich nicht mein Problem. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Lassen uns die eine, oder? Die schauen uns schon so komisch. Na ja, gut, also es kann schon sein. So, wieder nix. Tja, jetzt wird's schon langsam Zeit, dass wir mal wieder einen neuen Auftrag kriegen. Oder haben wir uns schon so unbeliebt gemacht mit unserer Ausrauberei? Wen haben wir denn da? Söldner, Söldner. Und Gurt. So, der mag aber nicht reden. Gehen wir mal da wo auf. Tja, keine Ahnung, wo's da hingeht. Auf jeden Fall gibt's da Scavenger. So. Gibt's da irgendwas? Anscheinend net. Und da oben scheint auf jeden Fall irgendein Weg uffie zu gehen. So. Ah, nix. Tja, dann gehen wir weiter. So, gibt auf jeden Fall bisschen EP und Fleisch. Von dem wir eh schon über 200 Stück haben. So, da haben wir einen Wolf. So, was treibt der da? Festhänger. Machen wir dem ein Ende. Wolfsfell nehmen wir mit. Ach, wen haben wir denn da? Ah, Besuch. Mach uns keinen Ärger, sonst bekommst du welchen. Ach, eine Mine ist es. Ich will mich hier nur mal umsehen. Dann pass auf, dass du niemandem auf die Füße trittst. Ich will in die Mine. Ich glaube kaum, dass dir das gelingen wird. Aber sprich mal mit Okyl. Ich geh dann mal. Ich hoffe, wir verstehen uns. Das können wir gerne ausprobieren, ob wir uns verstehen. Noch einmal und du bist tot. Ja, wir verstehen uns nur zur Hälfte. Das nächste Mal. Ein Versuch war es ja wert. So, was haben wir denn da? Hey, du! Tja. War nix los, ich wollt mich nur umschauen. So, wen haben wir da? Söldner, also uninteressant. Okay. Hey du! Du gehörst nicht zu meinen Jungs. Was machst du hier? Wir schauen uns doch nur um. Ich wollte nur mal in die Mine. Ich wollte nur mal in die Mine. Ach so, du wolltest nur mal kurz in die Mine. Ich glaube, du weißt nicht, wie das hier läuft. Keiner kommt in die Mine ohne meine Erlaubnis. Schreib dir das hinter die Ohren. Wer ohne meine Erlaubnis die Mine oder das Torhaus betritt, ist ein toter Mann. Okay. Wer bist du eigentlich? Wer bist du? Ich bin Okyl. Ich hab das Kommando über den Kessel. Ich seh mich hier nur mal um. Dann pass bloß auf, dass du hier im Kessel keinen Mist baust. Sonst bist du schneller im Grab, als dir lieb ist. Krieg ich die Erlaubnis? Ich kenn dich nicht einmal. Wieso sollte ich dir erlauben, in die Mine zu gehen? Jetzt verschwinde. Ich hab zu tun. Ja, er hat zu tun. Schürfer. Schürfer. Ja, in de Mine kenne mer nik. Bandit Sweeney. Fragen mer mol den. Wenn er mol Zeit hat. Wer bist du? Ich bin der beste Bergbauer, den diese verdammte Kolonie jemals gesehen hat, mein Junge. Ich passe auf, dass nicht die Hälfte unserer Jungs von Steinen erschlagen werden, weil sie zu dumm sind, an der richtigen Stelle zu schürfen. Ich will bei euch als Schürfer mitmachen. So? Denk bloß nicht, du kannst hier viel erwarten. Jeden Tag gibt's drei Portionen Reis und für den Rest musst du selber sorgen. Du weißt, warum wir das hier machen? Wir machen die Arbeit, damit alle hier eines Tages wieder rausspazieren können. Das heißt, alles Erz wird abgegeben und kommt auf den großen Haufen. Und einmal im Monat kriegt jeder, der hier hart gearbeitet hat, 50 Brocken Erz zum Versaufen. Das waren auch schon die wichtigsten Sachen, die du wissen musst. Kennst du dich wenigstens mit der Arbeit aus? Nein. Nein. Natürlich nicht. Warum immer ich? Gut. Pass auf. Du nimmst jetzt diese Klamotten und ziehst sie dir an. Hier. Wenn dir ein Erzbrocken auf den Fuß fällt und du keine Schutzkleidung trägst, bist du ein Krüppel und nur noch die Hälfte für uns wert. Eine Spitzhacke liegt hier bestimmt irgendwo noch rum. Aber viel anfangen kannst du damit sowieso nicht. Naja, was soll's. Wie viel Erz habt ihr schon gesammelt? Die Magier sagen, viel brauchen wir nicht mehr. Geh ins neue Lager und sieh dir den Haufen an. Ja, vom neuen Lager kenne mer und den Haufen hammer schon gesehen. Wir wollten ja e neue Aufgabe. Jetzt hammer tatsächlich Schürferklamotten gekriegt. So, da san die Wachposten, die werden uns bestimmt einlassen. Gehen mer mal zu dem. Was scharwenzelst du hier rum? Ich sag dir eins: Finger weg von der Tür! Ich will mich hier nur mal umsehen. Dann lass deine Finger bei dir, sonst werde ich sie dir abschneiden. Ich will in die Mine. In die Mine? Ich lass hier gar keinen rein, ohne die ausdrückliche Erlaubnis von Okyl. Okyl? Ist das nicht dieser Typ mit der dicken Axt und der schweren Rüstung? Pass auf, was du sagst und wie du von unserem Anführer sprichst. Ich werde dir mal was über Okyl erzählen. Er ist der härteste Hund, den wir hier haben. Er ist sogar mal in die Burg des alten Lagers geschlichen und hat den Erzbaronen eine Ladung Erz unterm Hintern weggeklaut. Also ein wenig mehr Respekt, wenn ich bitten darf. Ich weiß zwar nicht, wo er gerade ist, aber wenn du ihm begegnest, solltest du das immer im Hinterkopf haben. Naja, Erz hammer auch schon geklaut. Ich geh dann mal. Ich hoffe, wir verstehen uns. Tja. Wird wohl nix.